Hi liebe Moonies und herzlich willkommen zu diesem Video. Die Musik vom Sailor Moon 90er Anime ist zu Recht beliebt. Man denke nur an die epischen Verwandlungsmusikstücke, die unbeschwerten Jazzklänge oder die tollen gesungenen Lieder. Natürlich wurden daher auch viele CDs zur Serie veröffentlicht. Und zwar mehr als ihr jetzt wahrscheinlich denkt. Darunter auch ein paar etwas kuriose Alben. Jedenfalls möchte ich euch diese heute vorstellen. Das dürfte vor allem für Sammler interessant sein, aber vielleicht auch für Leute, die einfach sehen wollen, was es so alles gab. Natürlich gäbe es auch noch viele CDs zu Sailor Moon Crystal, PGSM oder den Musicals, aber ich beschränke mich hier nur auf den 90er Anime. Falls es euch aber interessiert, ich habe schon mal alle Crystal CDs in einem anderen Video vorgestellt. Das werde ich euch mal verlinken, ebenso wie die Listen der Alben auf Wikimoon und Sailor Music Net. Da stehen dann auch nochmal die Tracklists. Also, ich habe die CDs in Kategorien aufgeteilt. Alben mit gesungenen Songs, Soundtracks mit Instrumentalstücken, weitere speziellere Instrumentalalben und Singles. Wir beginnen mit den gesungenen Liedern. Da war 1992 das erste Album, Ai wa doko ni adu no. Das bedeutet, wo bleibt die Liebe? Darauf befinden sich nicht nur Intros, Autos und Insert Songs der ersten Staffel, sondern auch einige Image Songs oder Character Songs. Diese sind aus der Sicht bestimmter Charaktere gesungen, oft sogar von deren Synchronsprechern. Hier gibt es welche zu Usagi, Ami, Rei, Taxido Mask, Queen Beryl und Luna. Am Anfang der Lieder gibt es außerdem kleine Dialoge mit Usagi und Luna. Als nächstes kam dann In Another Dream, was ebenfalls Charactersongs zu Staffel 1 beinhaltet, aber diesmal zu jeder Senchi und Mamoru. Vor jedem Lied kam ein kleiner Monolog des entsprechenden Charakters. Intro und Outro waren auch hier wieder mit dabei, aber das werde ich jetzt nicht jedes Mal erwähnen, denn gerade das Opening Moonlight Densetsu ist auf so vielen CDs drauf. Jetzt sind wir bei Sailor Moon R angekommen, also Staffel 2. Da gab es zunächst Mirai e Mukatte, also Auf in die Zukunft. Dort gab es neue Image Songs für jedes Senchi, aber zum Beispiel auch der Insert Song Aino Senchi war mit am Start. Dann gab es Otome no Shishu, ich hoffe, ich habe das richtig gelesen, aber das heißt so viel wie eine Gedichtesammlung junger Mädchen. Aber nicht nur Gedichte der Inner Senchi sind drauf, sondern auch neue Image Songs. Ja, in Staffel 2 gab es sogar zwei Lieder für jede Kriegerin. In Staffel 3 hatten sie dafür keine, aber andere Charaktere hatten das Vergnügen, denn es gab die CD Uranus, Neptune, Chibi Moon Plus. Die genannten Figuren bekamen jetzt auch eigene Lieder, sowie Prologe und Gedichte. Yay! Am gleichen Tag gab es außerdem Das bedeutet Chorsuite für weiblichen Chor und Piano. Das Album wird wohl oft mit Gassho Kumikyoku abgekürzt. Und der Name ist natürlich Programm. Es sind Chor-Versionen von Sailor Moon Songs mit Klavierbegleitung. Ich habe da gerade zum ersten Mal reingehört und bin irgendwie fasziniert. Außerdem gab es die Sailor Moon S Big Box. In dieser befanden sich eine CD mit drei Liedern und Audio von zwei Anime-Folgen. Falls es euch interessiert, die Anime-Folgen waren Wer ist Haruka? und Freunde finden ist schwer. Außerdem waren weitere Extras dabei, wie Skripts der beiden Folgen und eine Kassette, wo auch die Karaoke-Versionen der Songs drauf sind. Interessant, ich habe vorgestern zum ersten Mal von dieser Box gehört. Jetzt kommt was Kurioses. Sailor Moon Supers in Paris. Dieses Album beinhaltet zum einen Cover bekannter Sailor Moon Songs mit französischem Flair, aber auch ein paar neue Lieder, die ich persönlich ganz cool finde. Es werden auch immer wieder so ein paar französische Wörter und Sätze eingestreut. Gesungen werden die Songs von Hiroku Asakawa, die auch die originale Sängerin von Sailor Team No Theme und Moonlight Destiny ist. Es folgte die Theme Song Collection, auf der alle bis dato erschienenen Openings und Endings zu finden waren. Mehr kann ich dazu nicht sagen, also kommen wir zum Weihnachtsalbum Christmas For You. Dort covern die Sprecherinnen der Inner Senshi bekannte Weihnachtslieder, wie Jingle Bells, Rudolph, White Christmas oder We Wish You a Merry Christmas. Hört nächstes Weihnachten mal rein, ich persönlich finde es toll. Es sind auch immer wieder kleine gesprochene Parts zu hören. Ebenfalls rausgekommen ist die Best Song Collection von PrettyCast. PrettyCast ist das Duo, das die Songs für den Supersmoothie gesungen hat. Neben ihren Originalsongs covern sie auf diesem Album auch weitere Sailor Moon Lieder. Zu Sailor Stars gab es dann ein Album mit ähnlichem Titel, Best Song Collection. Das ist aber kein Coveralbum, das sind einfach fast alle Intros und Autos, plus die beiden Three Light Songs. Es folgte dann ein weiteres Weihnachtsalbum namens Merry Christmas. Ein paar Songs überschneiden sich mit Christmas For You, aber es sind auch neue dabei. Neu sind außerdem die gesprochenen Parts, auch bei den alten Liedern, und der Song Sailor Moon Christmas. Dieser ist eine Eigenkreation und ich finde ihn sehr cool. Der erschien aber auch nochmal separat als Single mit Prolog und Gedicht. Dann erschien etwas Besonderes, die Memorial Songbox, der Traum vieler Fans. Sie enthält sechs CDs mit dem Großteil aller Sailor Moon Songs. Einige Gedichte und Karaoke-Versionen waren auch mit drauf. Nicht drauf waren zum Beispiel die Otome no Shishu CD und die Uranus, Neptune und Chibi Moon CD, was glaube ich daran lag, dass die nicht bei Columbia, sondern bei For The Music erschienen sind. Sowas wie die Weihnachtslieder fehlen auch, aber das meiste ist schon vorhanden. Es gibt außerdem ein dickes Booklet mit Songtexten und Interviews. Und was ebenfalls cool ist, die CD-Cover ergeben zusammen ein großes Bild. Übrigens war es hier auch die erste Veröffentlichung von dem Song Initial You. Der sollte eigentlich zu den Sailor Star Singles gehören, aber es gab dann Komplikationen. Dann gab es die CD Character Vision, die nur vier Songs umfasst, nämlich zwei Intros und zwei Autos. Umfangreicher war dann Superbest, die ein paar Jahre nach dem Ende des Animes rauskam. Darauf sind endlich mal wirklich alle Openings und Endings, denn zuvor waren solche Theme-Songs-Alben immer unvollständig. Auf der Memorial Songbox waren sie aber natürlich auch drauf. Hier gibt es außerdem noch drei Filmsongs und die Three Light Songs. Nice. Diese CD ist auch als einziges 90er Anime-Album auf Spotify. Also zumindest als einziges mit Originalsongs, denn auf Spotify sind zum Beispiel auch die Classic-Concert-Alben, zu denen wir später kommen, und zwei Cover-Alben, zu denen wir jetzt kommen. Deutlich später gab es dann das 20th Anniversary Memorial Tribute, auf dem berühmte japanische Musiker Sailor Moon Songs covern. So eine CD gab es dann auch zum 25. Jubiläum. Auf diesen beiden Alben sind auch Künstler vertreten, die man von anderen Sailor Moon Songs kennt, wie Momo Edo Cloverset, Yoko Ishida oder Mitsuko Horie, Galaxias Sprecherin. Es gibt auch zwei Songs, die von den Crystal Inner Senshi gesungen werden. Zum 30. Jubiläum gab es dann keine CD, sondern eine Schallplatte, aber ich erwähne die trotzdem mal. Darauf befinden sich diesmal keine Cover, sondern die Originalsongs, nämlich die Intros, Autos und Filmsongs, sowie die Lieder aus Sailor Moon Crystal und Eternal. So, das waren die Songs. Also, keine Sorge, die Soundtracks sollten schneller gehen, ich weiß, dass es sehr viel Info ist. Also, zu jeder Staffel und jedem der Filme gab es auch den Soundtrack zu kaufen, also die Hintergrundmusik. Ein, zwei gesungene Songs, wie zum Beispiel das Ending, waren auch oft enthalten. Der Soundtrack zur ersten Staffel war übrigens das erste Sailor Moon Album überhaupt. Dann haben wir hier den Soundtrack zu Sailor Moon R und zum R-Movie. Übrigens hießen diese CDs entweder Ongakushu oder Music Collection, was das gleiche bedeutet. Dann haben wir hier Sailor Moon S, der S-Movie, Sailor Moon Supers Danach folgte die Music Collection Extra Version, welche Stücke aus den bisherigen vier Staffeln beinhaltete, darunter auch einige, die sonst nirgendwo veröffentlicht wurden. Dann gab es natürlich auch noch den Soundtrack zu Sailor Stars. Der wurde auf Volume 1 und Volume 2 aufgeteilt. Und nun folgt ein weiterer heiliger Gral für Sammler, die Memorial Music Box. Die sage und schreibe zehn CDs umfasst, mit den Soundtracks aller Staffeln und Filme. Darauf sind auch zuvor unveröffentlichte Tracks, wie die kurzen Versionen der Intros und Autos, Instrumentalversionen vieler Songs und Soundeffekte der Verwandlungen und Attacken. Natürlich liegt hier auch ein fettes Booklet bei, das Infos und eine Liste aller Stücke enthält. Wow! Es gab allerdings auch einige Instrumentalalben, die keinen Original-Soundtrack der Serie enthalten. Zum Beispiel gab es da Sailor Moon R. Symphonic Poem. Das hat aber nicht viel mit Gedichten zu tun, sondern sind einfach Orchesterversionen von Musik aus der Staffel. Etwas ähnliches war dann auch Sailor Moon Music Fantasy, welches abgeänderte Stücke der ersten drei Staffeln enthält. Sogar ein exklusives gesungenes Lied namens Moonheart Sequence ist dabei. Ich bin nicht ganz sicher, aber ich habe das Gefühl, dass da auch neue Stücke dabei sind, beziehungsweise dass sie so verändert sind, dass sie auch als eigene Stücke durchgehen könnten. Das Gefühl hatte ich bei Symphonic Poem auch. Es folgte Brass Fantasy. Darauf wurden einige Sailor Moon Songs gecovert mit, wie der Titel schon vermuten lässt, dem Fokus auf Blasinstrumente. Also es klingt alles sehr jazzig. Danach gab es noch eine Music Fantasy CD, diesmal speziell zu Sailor Moon S. Auch hier war ein neuer Song am Start, Fly Me To The Moon. Der ist wohl ziemlich unbekannt. Zur vierten Staffel wurde Piano Fantasia veröffentlicht. Auch hier kann man es schon erahnen, es handelt sich um Piano Cover von Sailor Moon Songs und Soundtracks. Am selben Tag erschien auch Orgel Fantasia. Mit Orgel meinen Japaner eine Spieluhr und genau darum geht's. Sailor Moon Songs im Spieluhr-Style. Ich finde das absolut wunderschön und würde euch echt empfehlen reinzuhören, wenn ihr es noch nicht kennt. Deutlich später erschienen dann noch zwei Alben zu den Classic Concerts, die in Japan aufgeführt wurden. Einmal das von 2017 und das von 2018. Die 2018er Variante gibt es übrigens auch als DVD. Auf diesen Konzerten hat ein Orchester beliebte Soundtracks und Songs aus dem 90er Anime und Sailor Moon Crystal gespielt. Sogar ein paar Musical Songs waren mit dabei. Ein paar der Songs wurden auch live gesungen. Und zum Schluss sprechen wir noch kurz über die Singles. Da gab es ziemlich viele, deshalb werde ich die nicht alle einzeln aufzählen. Aber ich zeige euch eine Liste von allem, was ich gefunden habe. Die wurden auf solchen Mini-CDs veröffentlicht. Falls ihr euch das fragt, die kann man mit einem ganz normalen Player abspielen. Dafür sind diese extra Vertiefungen, die es manchmal gibt. Aber zurück zum Thema. Meistens waren da nur ein oder zwei Songs drauf, oft noch mit Gedicht, Prolog und oder Karaoke-Version. Erinnert ihr euch noch an die Otome no Shishu CD mit Charactersongs der zweiten Staffel? Diese Songs wurden zum Beispiel vorher als einzelne Singles veröffentlicht. Die Prologe zu den Songs gibt es nur dort. Außerdem gab es viele Charactersongs zu Sailor Stars. Diese wurden nicht auf einem extra Album gesammelt, aber sind auf der Memorial Songbox drauf. Und witzigerweise auch auf einer deutschen CD, zumindest die meisten davon. Ja, und ansonsten gäbe es auch noch ein paar japanische Hörspiel-CDs, aber auch dazu habe ich schon mal ein extra Video gemacht. Hier ging es mir nur um die Musik. Ja, und das waren dann alle japanischen Sailor Moon CDs zum 90er-Anime, zumindest was die Musik angeht. Und ich hoffe, meine Liste war vollständig. Wie gesagt, schaut auch gerne bei den Listen bei Sailor Music Net und Wikimun vorbei, da ist dann nochmal alles übersichtlicher. Bei Sailor Music Net gibt es übrigens auch Songtexte mit Übersetzung und Downloads. Ihr solltet aber auch so gut wie alles auf YouTube finden, falls ihr mal reinhören wollt. Ich hoffe, das Video war informativ. Wenn ja, dürft ihr gerne einen Like oder ein Abo dalassen. Und schreibt mir, was eure Lieblings-CD von Sailor Moon ist. Ciao, bis zum nächsten Mal, eure Sailor Cat.